Schnarchen klingt harmlos, aber es kann bis zu 90 Dezibel laut sein. Das entspricht einem Presslufthammer. Und dein Körper reagiert jede Nacht. Stressreaktion, Puls hoch, Cortisol, kein Tiefschlaf, keine Erholung. Das ist ein wissenschaftlicher Fakt. Nachtruhe sollte bis max 40 dB liegen. Und beim Schnarchen liegt es oft bei 60 bis 90 dB. Folge: Schlafunterbrechungen, bewusst oder unbewusst. Tagesmüdigkeit, Gereiztheit, Immunsystem wird geschwächt, erhöhtes Risiko für Bluthochdruck. Die Lösung: Ich kann meinen Partner nicht abstellen, aber ich kann verhindern, dass sein Schnarchen mich krank macht. Sleep Plugs, die Schnarchfrequenz gezielt dämpfen, senke den Lärmpegel um bis zu 30 dB. Aus Motorsäge wird Flüsterton. Magnolia.